Okay, Leit, die Rennklass hammer abgeschlossen. Das heißt, jetzt starten mer in die Straßenklass. Und dafür brauch ich wahrscheinlich ein neues Fahrzeug. Krieg das. Pass auf, was nemm ich denn da? Scorpion. Isetta Sport. Ja, die schauen alle beschissen aus. Ich glaub, ich nemm den Scorpion. Und den nemm ich in Schwarz-Weiß, oder? Oder in Rot. Nemm mer so. Pass auf, der erste Pokal. Street Challenge Cup. Ja, bei mir geht's ans Eingemachte in der Straßenklasse. Haben die Fahrzeuge mehr Power. Sofia Martinez. Was hat die? So ein großes Auto. Die wahnsinnig geworden. Sonst hat sie immer grad die Kleinen gehabt, gell? Und jetzt hat sie einen riesigen Pickup. So schön, ohne Kratzer noch. Gibt's es. Nicht bei Flatout. Ja, wer ist da hinten? Unten durch. Oh. Das war Gasflaschen. Benton und Martinez wieder vorne. Typisch, gell? Pass auf, Motor bereit, jetzt greif ich an. Oh. War nicht die beste Abkürzung. Ich schätze mal, mir fehlen ein paar PS. Brauch mehr Power. Man sollte vielleicht ein bisschen tunen. Ja, war keine schlechte. Dritte Runde und dann bin ich gerade mal Dritter oder Vierter. Ja, der Benton und Martinez lassen sich nicht einholen. Ja, da fliegt irgendwas. Ja, wir kommen da her. Katie Jackson. Ja, Kumpel. Pass auf. Letzte Runde und vierter Platz. Zu meinem Leid. Sind wir Zweiter. Pass auf, innen halten. Ja, ich seh schon, muss mer dringend was gönnen, gell? Ein paar PS mehrer. Damit ich nochkomm. Ja, was sagt er dann? Wo is der Bentley immer? Mag den nimmer. Ja gut. Ein knapper zweiter Platz. Das heißt jetzt, jetzt werd ich mir erstmal was gönnen. Pass auf, was sagt dann? Motor. Ich brauch nämlich mehr PS. Her damit. Ja gut, nehmen wir das auch noch. Und vielleicht ein bisschen mehr Nitro, ha? Was sagt dann? Allerdings geht mir die Kraft flöten. Pass auf, mehr Kraft. Den siehst du. Ja gut, passt schon. Erst einmal. City Central 2. Da geht's wieder rund. Jetzt hoff ich, ich komm ein bissel leichter noch. Na, Kater, fahr weg da. Zitternägel, da. Ja, Katie, was möchtest du von mir? Vorsicht, links um mich. Da ist der Weg ein bissel kürzer. Vorsicht, wir heben ab. Ja, da hinten. Ja, die Socke. Der Mann ist ja fällig. Ja gut, hat ihn allerdings nicht lang beschäftigt. Der Benton hat wieder links gehn. Okay, die Jackson ist Schrott, ja gut. Braucht eh keiner. Die kann ich vergessen. Okay, Leute, letzte Runden. Und im Moment bin ich noch Erster. Allerdings sitzt mir die Konkurrenz im Nacken. Wie schaut's denn aus? Traut sich einer? Jetzt sind die rechts gefahren. Na gut, das ist mein Sieg. Das holen die nimmer ein. Ein lockerer erster Platz. Oh, oder nit? Alter. So grad noch. Jetzt haben wir auf jeden Fall 18 Punkte. Aber die Entscheidung fällt erst im Wasserkanal. Ja gut, ich schätze mal, da ist jetzt die Blut drin, oder? Geht schon. Ja, so spinnt es, ha? Schau mal die so. Jetzt hab ich das Gatter vor der Nase. Ja, macht die Schleicher, wird das. Bleib da unten. Nicht aufgefahren. Scheiß Biergarten. Ja, klappt das, ha? Ja, bin ich grad mal Sechster. Na, gute Frau, Abmarsch. Scheiße. Das war mein Fehler. Ja, hört mal, so wird das nix mit dem Pokal. Da muss ich mindestens Zweiter werden. Ah, da ist. Ganz gut. Alter, so schnell geht das. Am Erster. Da, du blöde Kuh. Ja, so klappt das. Jetzt bringen mich um. Die halten alle zusammen, gell? Kann ich wetten. Scheiße, dritte Runde, fünfter Platz. Okay, die schleicht ich mal. Keine Sau braucht die. Jetzt müssen sie grad mal meine Konkurrenz zerbröseln, geht da vorn. Da ich mal loben. Scheiße, das war's. Ich mein, das war's mit dem Pokal. Wobei, ein paar Runden haben wir noch, gell? Vielleicht geht da noch was. Jetzt werden wir erst einmal Dritter, gell? Ja, Martinez, ich bin ich da. Draufgerannt. Hallo Benten, schau dich mal um. Dein schlimmster Feind ist hinter dir. Ja, das ist am Erster. Jetzt muss ich grad um die Kurven kommen. Die hat leider ein bisschen in sich. Ja gut, so passt. Das heißt, erster Platz. Seht das, erster Platz mit 28 Punkten. Und dann hammer wahrscheinlich noch ein Event, seht das. Ring of Fire. Pass auf, mache mer noch schnell. Und dafür nemm ich Rocket. Ja gut, ich kenn mich schon aus. Man muss nämlich durch die Ringe springen. Seht das. Am besten so viel wie möglich. Fünfe. Vierter Platz erst einmal. Pass auf. Das ist mal nicht ausbaufähig, oder? Aber geht ja ein bissel besser. Und Abschuss. Sieben Ringe. Und jetzt sind wir Zweiter, jawohl. Allerdings, glaub ich, werden die Punkte nicht zusammengezählt, gell? Oh Gott, grad mal drei. Ja gut, Dritter.